Die wurden verprügelt. Ich habe das doch gehört. Was ist mit Eileen? Was ist passiert? Scheiße. Chemo in der Uniklinik? Mhm. Haben Sie dir gesagt, wann du wieder raus darfst? Anna, chị Đăng đây. Em có khỏe không? Who are you talking about, you two? Just a kid we met.